UNTERTITELUNG als das Leben zu verlieren, weil man Angst vor der Nächsten hat. Sie werden es schaffen. Es gab kein Zurück mehr. Wir waren unterwegs. Pass auf! Reisen. Frei sein wie noch nie. Du hast Käse, weißt du das? Du ein stinker Arsch. Ich würde dich bis ans Ende der Welt tragen. Aber alle hatten Angst. Auch wenn sie sich nichts anmerken ließen. Am Ende vergassen wir, dass wir vor irgendetwas auf der Flucht waren. Ich will nach Hause. Sie fehlen mir. Wir können nicht zusammenbleiben. Es ist zu gefährlich. Hopp, los weiter. Wir müssen nur nach vorn sehen und nicht zurückblicken. Polizei! Aufmachen! Keiner bewegt sich, hiergeblieben. Wir werden es niemand schaffen. Sag sowas nicht. Solange es Hoffnung gibt, geben wir nicht auf. Rila, halt sie gut fest. Wenn du weiter kämpfst und dein Leben so in deiner Faust hältst, wirst du es schaffen.